Zwei neue Bäume finden den Weg zu mir in die Permakultur. Einerseits ein Granatapfel und eine chinesische Dattelpalme. Die sind beide winterhart. Allerdings hat es die letzten beiden Pflanzen, also ein Granatapfel und eine chinesische Dattelpalme, letzten Winter sind die eingegangen, weil es dann doch ein bisschen zu stark war von der Witterung und die recht jung war. Daher ersetze ich die jetzt nun. Zunächst erstmal vorne werde ich den Granatapfel reinsetzen, das Loch etwas tiefgründiger einsetzen, weil die Bäume dann doch etwas größer sind. Die sind beide ungefähr 1,80 groß, also sind schon recht ältere Bäume, und da lohnt sich es gleich mal, das Loch etwas tiefer zu machen, weil der Boden auch hier bei mir im Schrebergarten sehr fest und wasserreich ist, weil es halt doch ein sumpfartiges Gebiet ist. Jetzt mache ich noch meine Hände ein bisschen schmutzig, und die Erde, die ich jetzt für den Baum ausgehoben habe, kommt natürlich wieder zurück. Ich werde das noch ein bisschen anhäufeln und dann auch alles schön festdrücken, damit der Baum dann gut Wurzeln fassen kann. Natürlich werde ich ja jetzt auch noch ein paar Pflanzen für die Baumscheide reinsetzen. Einmal Knoblauch und Tagetes. Die beiden Pflanzen habe ich einfach deshalb reingepflanzt, weil sie auch etwas die Wühlmäuse abhalten soll. Das soll vor allem Knoblauch machen, und ein Freund hat mir erzählt, dass es halt auch bei Tagetes der Fall ist. Zum Schluss wird dann nochmal alles mit EMs gegossen, einfach auch so angegossen, damit der Baum auch schön Wurzel fassen kann, und das gleiche habe ich dann auch mit der chinesischen Dattelpalme im Hintergrund auch getan. Jetzt noch zum Abschluss ein paar Eindrücke, wie es den Bäumen im Schrebergarten geht. Da habt ihr gerade die Indianerbananen gesehen und die Kiwis, die jetzt da entlang wachsen. Hier die Feige, die treibt jetzt doch aus, auch wenn ich dachte, sie ist auch mir jetzt auch eingegangen. Das ist jetzt Maulbeerenknospen, die heranwachsen, auch richtig schön. Und zum Schluss dann nochmal die rotfleischige Apfelbaumsorte Baia Marissa am Blühen.